Wenn früher eine Musik richtig wäre, dann wäre es wahrscheinlich Lo-Fi. Einfach wegen der Entspannung, wegen dem Schlaf und so weiter, wegen der Erholung. Passt gut. Mein Name ist Robin Horner. Ich habe Freeze gegründet. Das ist eine Brand um das Thema Schlafoptimierung, Schlafqualität verbessern. Und das haben wir jetzt schon 1 Jahr. Wir sind relativ frisch, aber trotzdem schon einen guten Wachstum erreichen. Freeze hat eigentlich so angefangen, wir haben zuerst das Produkt implementiert, und zwar unsere Nasenpflaster. Das sind die da. Da sind immer so Bags mit 30 Stück drin. Das heisst für jeweils 1 Monat. Und dann sind das eben sogenannte Nasenpflaster, die in der Mitte so einen integrierten Bogenmechanismus haben. Das heisst wie quasi, dass das nachher deine Nasenflügel aufspannt und so kannst du natürlich besser schnaufen. Mit dem haben wir gestartet. Ist jetzt 1 Jahr sehr gut gelaufen. Das ist auch extrem bekannt worden in der Schweiz. Generell jetzt im Dachraum langsam sind wir expandieren. Und dann haben wir noch jetzt neu eingeführt unsere Mouth-Tapes. Die sehen dann so aus. Und die tut nachher, wie der Name schon sagt, aufs Mund kleben. Und nachher so kann man deine Mundatmung komplett eliminieren. Das heisst wirklich, dass nur die Nasenatmung aktiviert ist, was extrem gesund für den Schlaf ist. Und logisch, es ist etwas, was es schon gegeben hat, aber mega viele haben es noch nicht gekannt. Und haben es auch selber getestet. Und ich bin so mega überrascht vom Effekt. Oder? Weil eben, man kann wirklich besser schnaufen. Und dann so ein paar Kollegen gegeben, die sind auch voll überrascht vom Effekt, oder? Und ich habe so die Reaktionen von ihnen gesehen, oder? Ich habe so gesehen, okay, wenn man das irgendwie in eine Werbung reinbringt, das wird viral gehen, oder? Und dann haben wir es einfach mal gelauncht und haben gesehen, hey, eben mega viele kennen es noch gar nicht, aber sie sind voll überzeugt vom Effekt, oder? Und haben nachher wie quasi den ganzen Markt irgendwo auch können educaten, wie es funktioniert, was es ist und so weiter. Und so nachher wie quasi den Hype nur mal aktivieren von dem Produkt. Innovativ. Ich würde sagen, unser Startup ist innovativ, weil wir sehr zeitgerechtes Marketing machen. Wir sind vor allem für das bekannt, dass wir einfach halt mit der Zeit mitgehen und vor allem auch relevantes Marketing machen. Also ich habe damals, ich bin jetzt aktuell 21 übrigens, habe ich die Lehre abgebrochen. Einfach halt, weil ich schon immer gewusst habe, dass irgendwie mehr in mir steckt. Und ich halt schon immer mich für so Persönlichkeitsentwicklung interessiert früher und so irgendwo nachher auch in den Bereich quasi geflogen von Business. Wo es halt ein paar Sachen gibt. Zuerst glaube ich Feuerwehr machen, so das Klassische, oder? Und dann irgendwann Fußballer. Ich habe lange Fußball gemacht. Also das war mein erster Kontaktpunkt mit so dem ganzen Content-Thema. Ich habe damals so Fußballvideos aufgenommen, oder so, wie ich so Freistöße mache und so weiter. Also wir sind zusammengeschnitten. Ich denke, meine Top 3 Ziele aktuell sind erstens mal, meiner Mama ein neues Auto kaufen. Das ist ein sehr, sehr grosses Ziel von mir. Das zweite Ziel ist, dass Freeze 8-stellig geht im Jahr. Und das dritte Ziel ist, dass ich einfach auch anderen Menschen dabei helfen kann, so etwas wie Freeze aufzubauen.